Am Spocky gheie bei diesem Anblick fast die Augen aus dem Kopf. Wow, die Kiste ist aber ultra heiß. Das Teil heisst nicht nur Sternenhai, es sieht auch so aus. Der Tobias hat recht. Schnittig sieht das Raumschiff aus. Es hat zwei Flügel, die wie Brustflossen aussehen, und eine messerscharfe Schwanzflosse. Die Schiffshaut schimmert dunkelgrau. Auf der dreieckigen Rückenflosse leuchtet goldig und rot das Haifischsymbol mit den 11 Sternen. Der Sternenhai ist gut auf einem Berggipfel versteckt. Ihr müsst selber dorthin. In der Stadt kann das Schiff nämlich nicht landen. Für das wär's viel zu gross. Los, Leute, wir dürfen nicht mehr rumlauern. Schade, dass die Vanessa den Taxifloh verscheucht hat. Wie kommen wir jetzt in die Berge? Ich kümmere mich um alles. In ein paar Stunden könnt ihr abreisen. Stunden? So lange mag ich nicht mehr warten. Flüge durch den Hyperraum muss man vorher genau berechnen. Das ist keine Kleinigkeit. Sogar der Supercomputer vom Sternenhai braucht ein paar Stunden für das. Elende Warterei! Langweilig hoch 100! Ich will jetzt endlich etwas erleben! Action! Also gut, ich würde vorschlagen, wir gehen mal die Stadt anschauen. Aber ich denke, wir sollten uns vorher ein bisschen verkleiden. In diesen altmodischen Sachen fallen mir überall auf. Der Professor Nosy hat sicher etwas Passendes. Stimmt's, Computer? Ja, Professor. Was darf sein? Etwas Unauffälliges. Aber moderns. Und ausgeflippt! Der Computer lässt drei schimmernde Anzüge herschweben. Ich empfehle euch die Raumanzüge aus dem Sternenhai. Die sind unauffällig und das Modernste, was es überhaupt gibt. Langweiliger Fummel! Wart zuerst mal ab. Ich verspreche dir, du wirst zufrieden sein. Auf den ersten Blick sind diesen drei die Anzüge viel zu gross. Hallo, ich bin der Computer aus eurem Anzug. Ich wurde von einem französischen Designer entworfen und ich helfe euch bei jedem Problem. Achtung, automatische Anpassung. Kaum sind sie reingeschliffen, schrumpfen die Anzüge zusammen, bis sie perfekt passen. So cool! Wenn das Maya könnte sehen. Und was ist das für ein Knopf auf dem Anzug? Ich drück mal drauf. Sichtschutz aktiviert. Hey, Spocky, du bist unsichtbar geworden. Wahrscheinlich eine Art Tarnschild. So cool. Und was heißt das da? Antischwerkraft. Also gut, ich drück mal drauf. Flugmodus. Ich fühle mich plötzlich leicht wie eine Feder. Hey! Kein Wunder. Du schwebst in der Luft, Vanessa. Du bist schwerelos. Und schaut, mit diesen Tasten da kann man steuern. Aber drückt ja nicht aus Versehen auf das Symbol, sonst plumpset ihr unter Umständen gerade auf den Kopf. Das mich aber am Nosy nicht.